Vielen Dank für meine German-Fans. Leute, es ist unfassbar. Ich stehe hier auf der Bühne in Los Angeles. Wir haben es einfach mal wieder geschafft. Ich habe diesen Blick wieder nach dem Lacken, letztes Jahr auch. Und ich finde das so unglaublich. Und vielen, vielen Dank für eure ganze Liebe, eure Unterstützung. Und ganz liebe Grüße an meine Eltern und ganz liebe Grüße an meine Schwester. Die wäre heute eigentlich auch hier, aber konnte leider nicht mit. Thank you so much!